In diesem Video schauen wir uns ganz schnell an, wie man die Standardsuche im Microsoft Edge ändern kann. Standardmäßig ist Bing als Suche eingestellt. Das sehe ich, wenn ich hier oben in die Adressbar klicke. Das ist ja auch gleichzeitig mittlerweile die Suchleiste geworden. Und dort gebe ich jetzt einfach mal das Schlagwort Suchmaschine ein und drücke auf Enter. Was ich dann sehe, ist, ich werde einfach auf bing.com weitergeleitet und bekomme ein paar Suchergebnisse angezeigt. Möchte ich die jetzt also ändern? Im Edge, dann klicke ich hier oben auf die drei Pünktchen, dann hier Settings oder Einstellungen. Unter Advanced ist es, wenn ich da hingehe, also Advanced und dann ganz nach unten scrollen, hier Change Search Provider, das wird im Deutschen wohl ein bisschen anders heißen. Und hier sehe ich jetzt Bing. Jetzt kann ich hier gar nichts machen, richtig, denn ich hake das mal hier an, dass es offen bleibt. Und ich gehe jetzt einfach mal auf eine Alternative, zum Beispiel DuckDuckGo. Die suche ich natürlich erst und klicke dann auf DuckDuckGo. So, jetzt passiert erstmal nichts. Die sollte jetzt hier aber erscheinen. Ich schätze mal, wir müssen es einfach neu aufrufen. Genau, hier ist jetzt einfach DuckDuckGo und unter Discover zu sehen. Und jetzt sage ich hier einfach Set as Default. So, wenn ich jetzt hier ein neues Tab aufmache, habe ich ja oben hier die Suchleiste wieder. Und dann sage ich einfach Suchmaschine wieder als Suchbegriff. Und jetzt benutzt er halt DuckDuckGo zum Suchen. Das gleiche kann ich natürlich mit alternativen Anbietern wie Startpage.com genauso machen. Auch hier wieder zurück und Search Provider. Und jetzt habe ich hier Startpage auf Englisch zum Beispiel. Kann ich hier auch als Default setzen. Also Default heißt Voreinstellung. Und damit ist jetzt die Suchleiste geändert auf Startpage. Schön ist auch, die anderen bleiben hier drin, kann mich also jederzeit wieder umentscheiden.